Tag, ich bin Hartmut Burgler, ich bin Gebietsverkaufsleiter bei der Firma Stoma. Stoma ist ein Unternehmen der Hohberg und Driesch Gruppe in Deutschland. Die Gruppe beinhaltet die Firma Chiron, Stoma, Scherer Feinbau sowie auch CMS, Gebrauchtmaschinen. Ich möchte die Firma Stoma vorstellen. Wir platzieren uns in dieser Gruppe als leistungsstarker Werkzeugmaschinenhersteller mit doppelspindligen Schwertverspannungsmaschinen sowie auch Mill-Turn-Dreh-Fräszentren. Das heißt, unsere Bearbeitungszentren sind sehr leistungsstark im Bereich Frästechnologie, vierachsig, fünfachsig. Dann ein weiterer Punkt sind unsere Mill-Turn-Maschinen im T-Technologie. Wir arbeiten hier mit Fräs-Dreh-Systemen. Wir bearbeiten direkt von der Stange. Wir haben hier jetzt zum Beispiel eine Maschine MT 838, eine HSK 100, sehr stabile und leistungsstarke Fräs-Drehmaschine. Diese Anlage verfügt über 2 Spindeln, also die Twin-Technologie ist für uns ein sehr großes Merkmal. Also diese Maschine, wir arbeiten hier mit Spindelabstand 600 mm. Werkstücke sind Schwertverspannungswerkstücke, also Stahlteile sowie auch Schmiedeteile. Im Bereich Turbolader, Manifold sind wir sehr stark. Im Bereich Automotive, Radträger, Sie sehen die Bauteile hier in der Vitrine zum Beispiel. Also alles, was mit Schwertverspannung zu tun hat, platzieren wir uns hier in diesem Unternehmen. Unsere Kunden hauptsächlich für diese Dreh-Fräs-Bearbeitung ist die Werkzeugtechnologie. Also das heißt sämtliche weltweit großen Werkzeughersteller, alle weltweit bekannten Werkzeughersteller arbeiten mit unseren Dreh-Fräszentren. Ein riesen Vorteil bei so hochgenauen Bauteilen ist, dass ich das Werkstück in einer Spannlage fertigstellen kann. Das heißt, die komplette Präzision und Genauigkeit im Bereich von μ und Hundertstel, sage ich 1 bis 2 Hundertstel, bleibt komplett im Werkstück. Benötigen wir heute bei diesen Materialien, diese hitzebeständigen, sehr schwer zerspannbaren Materialien, eine sehr stabile Maschine. Das heißt HSK 100, das heißt eine sehr stabile Spannung, einen sehr stabilen Maschinenkörper und einen sehr stabilen Maschinenkolumn, also das heißt der ganze Body. Werkzeugkosten ist ein sehr wichtiger Aspekt bei diesen Materialien. Zwischenzeitlich ist es so, dass die Werkzeugkosten bei solchen Bauteilen sehr hoch liegen, also die liegen im Bereich über 10 € pro Werkstück. Das geht dann teilweise auch hoch bis 15, 20 €. Sprich, wenn ich 1 Million Bauteile im Jahr fertigen muss, liege ich da bei 10 Millionen Werkzeugkosten pro Bauteil. Und habe somit auch durch diese stabile Spannung und durch diese stabile Maschine die Möglichkeit, diese Werkzeugkosten sehr stark zu reduzieren. Wenn ich Werkzeugkosteneinsparungen im Bereich von 1 Million oder 2 Millionen im Jahr habe, kann ich in der Maschineninvestition 200.000, 300.000 € mehr ausgeben und habe somit durch die stabile Bauweise eine sehr starke Reduzierung dieser Kosten. Mitte dieses Jahres haben wir eine Kooperation mit unseren neuen Partnern in Ungarn, die Firma Rolatas, gestartet. Das sind die Brüder Robert und Dennis Papp. Diese Organisation arbeitet seit einigen Jahren für die Firma Chiron, auch mit unserer Gruppe Scherer Feinbau sind sie gemeinsam unterwegs und wir haben jetzt diese Partnerschaft erweitert mit der Firma Stoma, wo wir in einen Bereich einsteigen, was mit der Schwertverspannung zu tun hat, wo unsere Maschinen besser auf dem Markt zu etablieren sind.